Hey ho meine kleinen Pflänzchen, willkommen zu meiner allerneuesten Review zum Manga und Anime Nanbaka von Sho Futamata. Vorab, dieses Mal habe ich zuerst den Anime vor dem Manga gesehen, deswegen beziehe ich mich ein bisschen mehr auf den Anime als auf den Manga. Aber da beide inhaltstechnisch gleich sind, ist es eigentlich scheißegal. Also dann, let's go! Nanbaka ist das beste und sicherste Hochsicherheitsgefängnis der Welt. Hier gibt es kein Entkommen. Klingt ziemlich langweilig, oder? Ja gut, das stimmt schon. Allerdings nicht, wenn dein Hobby Ausbrechen heißt. Und genau dieses kuriose Hobby teilen sich die 4 Freunde und Häftlinge Yugo, Ono, Rock und Nico. Nachdem sie ständig aus allen Gefängnissen der Welt ausgebrochen sind, sollen sie in Nanbaka unter der Aufsicht von Superman himself, Hajime Sugoroku, im Block 13 endlich ihre Strafe absitzen. Und am besten das Ganze, ohne dass die Direktoren was von dem Chaos mitkriegen. Denn sonst wird der Urlaub gestrichen. Das will doch keiner. So, okay, das war die grobe Handlung der Story. Und weiter will ich auf die Handlungen hier nicht eingehen, da ich die als Spoiler betrachte und ich dir hier die Charaktere und die Story nur schmackhaft machen möchte. Allerdings sei gesagt, dass die Story durchaus noch etwas mehr Tiefgang entwickelt und eine sehr interessante Linie verfolgt. Der Manga erscheint seit Oktober 2013 in der japanischen Web-App Comico als Webmanga, allerdings verfügt er auch seit dem 12. November 2015 über eine gedruckte Version, welche beim Futabasha Verlag veröffentlicht wird. Dort sind bis jetzt 8 Bände veröffentlicht worden. Der Manga hat allerdings leider noch nicht den Weg zu uns gefunden. Die ersten 3 Bände wurden zwar von Crunchyroll, welcher als Übersetzer und Publisher für die internationale Version des Webmangas zuständig war, veröffentlicht. Allerdings wurde die Zusammenarbeit zwischen Crunchyroll und Futabasha aus mir unbekannten Gründen beendet und die ersten 3 Bände wurden von der Plattform genommen. Allerdings ist eine englische Übersetzung auf Manga verfügbar, welche über die ersten 3 Bände hinausgeht und fortgeführt wird. Den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Der Manga entspricht den Genres Comedy, Action, Drama und Shonen. Der Manga hat auch bereits eine Anime-Adaption bekommen. Diese entstand im Jahre 2016 bei den Starlight Studios, welche unter anderem bekannt sind für Lock Horizon oder The Last Hope, unter der Regie von Shinji Takamatsu, der mit Klassikern wie School Rumble oder Gintama bereits schon große Erfolge feierte und ist sehr stark am Manga orientiert. Allerdings verwendet der Anime einen etwas abgewandelten Artstyle, weswegen man durchaus eine kleine Diskrepanz zwischen beiden erkennt. Das Drehbuch stammt aus der Feder von Mitsutaka Hirota, welche man unter anderem für die Anime-Version der X-Men-Serie oder aber auch für den Digimon Tree Chapter 1 Film kennen könnte. Es gibt bisher 2 Staffeln mit insgesamt 25 Folgen, sowie eine OVA-Folge. Die Lizenz hierbei liegt bei Crunchyroll, welche mir auch freundlicherweise die Verwendung des hier gezeigten Materials gestattet haben und hierzulande auch die komplette Anime-Serie mit englischer Synchronisation oder auch Originalton mit deutschen Untertiteln anbieten. Der Zeichenstil ist etwas ganz Besonderes. Er ist eine Art Mischung aus Comic- und Manga-Stil, was mich ein wenig an My Hero Academia erinnert, weil das sind die einzigen beiden Animes und Mangas, die diesen gewissen Stilmix haben. Zumindest kenne ich nicht viele andere von der Sorte. Und zumindest bei der Webversion kann ich sagen, dass sie bis jetzt komplett koloriert ist und deswegen eine Besonderheit des Animes sowie des Mangas auch hier sehr gut in Szene gesetzt wird. Und zwar der übermäßige Einsatz von Glitzer. Und ich liebe es. Ich meine, selbst die zerstörte Wand hier drüben, sie glitzert einfach. Oder davon ist Dreck. Es ist schmutzig und es glitzert und sieht dadurch einfach wunderschön aus. Eine weitere Besonderheit des Mangas ist vor allem der vermehrt starke Einsatz von Chibi-Zeichnungen. Allerdings haben diese Chibi-Zeichnungen eine eigene Art von Dynamik, weswegen sie sich von den klassischen Comedy-Chibi-Zeichnungen ein wenig abheben, meiner Meinung nach. Panel-technisch kann ich sagen, dass es große actionreiche Panels gibt und diese gehen auch relativ fließend ineinander über, da es teilweise Aussparungen bei den Hintergründen gab. Zu den Hauptfiguren sei gesagt, sie sind ein wenig wie Deadpool oder auch Saitama, also teilweise ein bisschen Parodien auf die Comedy-Manga-Szene selbst, aber auch gleichzeitig nicht. Und sie haben ihren ganz eigenen Charme. Kommen wir zuerst zu Yugo oder auch Nummer 15, welcher zugleich mein absoluter Liebling in der Serie ist. Er ist der einzige Japaner in der Gruppe und er hat die besondere Fähigkeit, er kann jedes Schloss der Welt knacken. Und sieht das Ausbrechen eher als eine Art Hobby. Aber ansonsten ist er leider absolut nutzlos. Und gleichzeitig macht ihn das so absolut liebenswert. Uno, oder auch die Nummer 11, ist der selbsternannte Womanizer der Truppe.
Als Brite und Pokerspieler glänzt er vor allem durch Charme und Selbstbewusstsein. Aber er wird auch vermutlich den größten Haarspray-Verbrauch in der bekannten Anime-Welt haben. Noch höher als Son Goku. Und natürlich darf auch kein Amerikaner fehlen. Der gute und massive Rock, welcher mit der Nummer 69, der Mann fürs Grobe ist, weiß auch ganz genau, worauf es im Leben wirklich ankommt. Essen. Er ist mir einfach so sympathisch, weil jeder, der gerne isst, wird ihn einfach mögen. Außer Leute, die Essen nicht mögen. Und zu guter Letzt der Mittelamerikaner und Otaku-Gott Nico oder auch die Nummer 25, welcher als erster Anime-Charakter die richtige Einstellung hat. Und zwar glaubt er nämlich, dass Animes die Welt übernehmen sollten. Finde ich richtig so. Kann wir gerne unterstützen. Also, wie war die Anime-Revolution? Alle 4 sind ein bisschen naiv oder auch vorschnell. So fürchten sich zum Beispiel davor, dass irgendwelche gefährlichen Verbrecher ins Gefängnis kommen. Und das macht sie verdammt liebenswert und sympathisch. Aber auch die Nebenfiguren brauchen sich nicht zu verstecken. Sie runden das Ganze auf so wunderbar dezente Weise ab. Die ganzen Gefangenen lassen sich etwa so beschreiben. Sie sind zwar die Bösen, aber doch irgendwie eher die Guten. Und erinnern ein bisschen an Schüler. Generell möchte ich auch sagen, dass die Dynamik der Häftlinge zu den Wärtern eher an einen School-Manga erinnert. Und das ist einfach unglaublich lustig und locker. Aber auch gleichzeitig manchmal sehr ernst und sadistisch. Besonders hieran ist auch noch, dass keine der Wachen einem Klischee entspricht. Das heißt, wir haben hier Charaktere, die man einfach nicht in einer Gefängnisstory erwarten würde. Zum Beispiel haben wir einen Wachmeister, der auf dem Affenkönig basiert. Und da frage ich mich, wie kommt man drauf? Auf jeden Fall entspricht keine der Figuren den Standardfiguren eines Comedy-Mangas-Repertoires. Und tatsächlich gibt es auch keine Figur, die ich nicht sympathisch finde oder unterhaltsam. So, mein Fazit. Numberka ist eine abgedrehte, verrückte Story. Die ganze Serie ist absolut genial und ich habe die Serie mehrfach verzehrt. Ich liebe einfach jeden der Charaktere. Wer ein Comedy, Action, Anime oder Manga sucht, ohne viel Fanservice, aber dafür mit jeder Menge Humor und richtig viel Unfug, für den ist das hier der optimale Manga und Anime. Und da einer meiner absoluten Lieblinge ist, gebe ich euch eine absolut ausbruchssichere, 100%ige Leseempfehlung meinerseits. Hey ho, willkommen auf meinem Endcard. Ich hoffe, euch hat diese kleine Review gefallen. Gibt es ähnliche Animes, die euch entfallen, wie zum Beispiel Numberka oder Saitama? Wenn ja, schreibt mir bitte gerne in die Kommentare, ich hätte gerne mehr davon. Ansonsten, sorry, dass es sich so gezogen hatte, aber ich war nun leider fast 4 Wochen krank, und zwar am Hals. Ich hatte keine Stimme und konnte dann auch nicht aufnehmen oder streamen. Und es geht mir jetzt inzwischen wieder besser. In der Beschreibung findet ihr meine Social Media Sachen und die Sachen von Yuki, meiner wunderbaren Designerin, die die Artists für die Videos macht, und auch den Link zu unserem Discord. Und ansonsten sei gesagt, wenn jetzt nichts dazwischen kommt, will ich jetzt die Videos aus dem Februar nachholen. Also dann, Dankeschön und tschüss!